Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज भी मैं Wir beginnen mit der Übersetzung der Freitagsansprache von Huzur Ebtas. Huzur sagt, ich möchte auch heute von denjenigen Menschen und deren Lebensumständen und Ereignissen einen Bericht vorlegen, die in dem Zeitalter des Verheißenen Messias, al-Islam, wo er selbst gelebt hat, anwesend waren und wie sie an ihn geglaubt haben. Jedes einzelne dieser Ereignisse, wo die Gefährten des Verheißenen Messias, al-Islam, rechtgeleitet wurden und deren Verbindung zu Allah und deren Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallam uns vor Augen geführt wird. In demselben Moment tragen sie auch zur Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam bei. Das erste Ereignis darüber berichtet Dr. Abdul Majid Khan Sahib. Er erklärt, dass der verheißene Messias al-Islam, kurz nachdem er verstorben war, einige Jahre danach, habe ich gesehen, dass er und der heilige Prophet Muhammad sallam und Hazrat Umar anhu zusammen bei ihm zu Hause sind. Er war zu dem Zeitpunkt in Balochistan gewesen und er sagt, ich habe gesehen, dass alle sehr zufrieden waren, sehr glücklich ausgesehen haben. Und als gefragt wurde, wer diese Leute sind, wurden sie vorgestellt. Das ist Hazrat Umar wurde vorgestellt und das ist der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und er sagt, ich habe mich, als ich rüber geguckt habe, habe ich alle drei nicht mehr gesehen, sondern alle Gesichter waren sehr nah an dem Gesicht also sahen so aus wie der verheißene Messias al-Islam. Das war der Beweis dafür, dass er als Vertreter oder untergeordneter Prophet des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gekommen ist. Also Mian Bhatti Sahib erklärt, dass ich habe gesehen, dass
dass ich nachts in einem Traum gesehen habe, dass ich dass ich in ein Gebäude eintrete, das das Gebäude des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam genannt wird, und ich sage Assalamu alaikum, und Hasur antwortet darauf, Mir Laldin, Sie sind gekommen. Und Hasur saß selbst auf einem Stuhl. Auf seiner rechten Seite saß eine andere Person. Hasur sagte, Mir Laldin, erkennst du diese Person wieder? Das ist der Mahdi. Erkenne ihn. Ich habe gesagt, Hasur, ich habe ihn wiedererkannt. Mir Laldin Sabt erklärt, dass als ich zu dem Mahdi geschaut habe, dass aus seinem Gesicht nur Licht ausströmte. Danach öffnete ich die Augen und meine Situation oder auch meine Gefühlslage hat sich sofort verändert. Ich habe angefangen, häufiger zu beten, häufiger in die Moschee zu gehen. Maulvi Sultan Hamid Sahib Ahmadi Marhum, der Verstorbene, war ein Hakim, ein außergewöhnlicher Hakim gewesen, ein Heiler gewesen oder Naturkundler gewesen. Als er von diesem Traum erfuhr, ist er sofort nach Qadian gegangen. Überall war schon zu hören, dass der Mahdi in dieser Zeit gekommen ist. Mir Laldin Sahib sagte zu ihm, sagen Sie auch zum Mirza Sahib, Hazrat Sahib, dass er auch für mich Dua macht. Und als Maulvi Sultan Hamid Sahib zurückkam, er fragte mir, Hamid Sahib, haben Sie von Hazrat Sahib um ein Gebet für mich gebeten? Und er sagte, oh Bruder, ich habe das leider vergessen. Mir Laldin Sahib sagte, okay, Sie sind von Qadian zurück und ich konnte das noch nicht. Sie können von mir nur erfragen, was die Situation in Qadian ist. Ich kann Ihnen das berichten. Ich kann Ihnen all die Ereignisse und all die Umstände berichten. Und er erklärte ihm, aus seinem Traum, was er selbst gesehen hatte, Qadian, und Maulvi Sahib hat gesehen, dass das übereinstimmte. Munshi Gardavar Sahib, er war ein Landvermesser und das ist jemand, der die ganzen Agrarflächen vermisst und zuteilt und bei Erbrecht oder im Falle von Erben wieder aufteilt. Und den nennt man auch Gurdavar. Munshi Karamlai Sahib Gurdavar sagt, dass mir Ramzan Din Meana und er zusammen einen Brief fürs Bayat geschickt hatte. Also sagt, ich habe das deswegen auch ausgeführt, weil viele, die die Übersetzung hören, nicht verstehen, was genau gemeint ist mit diesen einzelnen Fachbegriffen. Und einer, der war dort ein Gärtner gewesen, alle vier zusammen haben die Absicht gehabt, nach Qadian zu gehen und sind nachts aufgestanden, um zur Bahnstation zu gehen. Mir Mamdin Sahib hat nachts einen Traum erklärt, was er gesehen hatte, und er sagte, und er hatte im Traum gesehen gehabt, dass der heilige Prophet, dass der weiße Messias, a.s.w. gefragt hatte, was ist der Vorteil, wenn sie auf einem Esel kommen? Und er sagte, Mir Laldin Sahib hat gesagt, wer ist denn von uns derjenige, der und er fragte, wer von uns ist denn heuchlerisch in seinem Glauben? Er fragte jeden Einzelnen. Und der Gärtner, er sagte, ich bin nur gekommen,
dass ich in deiner Begleitung gekommen, dass du nicht dort anfängst zu leben, sondern dass ich dafür mich einsetze, dass du auch wieder zurückkommst. Damit war klar gewesen, wer letztlich dieser Esel, was mit dem Esel gemeint ist und worauf dieses Zeichen sich bezogen hatte. Sie sind mittags am nächsten Tag in Qadian eingetroffen. Sie haben dann das Essen zu sich genommen und die Kleidung dort hingelegt. Es war wahrscheinlich Masjid Mubarak. Und ein Mann hat gerufen, jetzt ist das Essen bereit, kommen Sie bitte zusammen. Und wir waren etwa 10 oder 12 Personen. Wir haben uns versammelt und einer von den Herren hat gefragt, aus welchem Distrikt kommst du? Mir im Amtdienst sagte, ich komme aus Absicht oder wie hast du diese, und er fragte, wie hast du Absicht gehabt, entwickelt, hierher zu kommen? Er erklärte seinen ganzen Traum und fragte oder entgegnete, wirst du denn den Mirza Sahib wiedererkennen? Er sagte, ja gewiss, ich werde ihn wiedererkennen. Und dann kamen viele andere Personen hinzu. Einer war auch Gastgeber gewesen und er fragte immer wieder, ist es denn der hier, der Masih Maud ist? Er sagte, nein, das ist er nicht. Über verschiedene Leute, die hinzugekommen sind, hat er gefragt. Er sagte, ich habe im Traum eine andere Person gesehen, aber als der verheißene Messias sozusagen selbst gekommen ist in die Moschee und er ihn nur von der Seite er blickte kurz durch das Fenster in die Moschee und Mirza sagt, ich habe genau dieses Licht wieder gesehen, was ich in dem Traum gesehen hatte. Und der Gastgeber, der zu dem Zeitpunkt das Essen organisierte, er bestätigte, ja, das ist der verheißene Messias. Mirza Ismail Sahib erklärt über Baruba Baksh Sahib, dass Bahumira Baksh Sahib, der unter den 313 gezählt wird, krank geworden war und der verheißene Messias ihn dann heilen wollte und das ist ein Ereignis noch vor dem Bayat gewesen. Er war erkrankt und der verheißene Messias wollte ihm durch Medizin irgendwie ihn genesen lassen und er hat 3 Tage lang krank dagelegen und in der dritten Nacht hintereinander 3 Nächte lang und in der dritten Nacht am intensivsten einen Traum gesehen, dass er Bayat machen soll. Und er hat dann daraufhin Bayat gemacht und daraufhin später hat er mit dem verheißenen Messias regelmäßigen Briefkontakt gehabt. Mir Sone Sahib und Sona Khan Sahib sagt, ich hatte einen Büffel zu Hause und die Büffelkuh war trächtig gewesen. Und es war üblich gewesen, die erste Milch, die diese Kuh letztlich gibt, auf einer heiligen Stätte zu opfern. Also aus dieser Milch eine Süßigkeit zuzubereiten und diese Milch letztlich zu opfern. Und meine Familienmitglieder, als die erfuhren, wir haben diese Süßspeise zubereitet, haben abgelehnt, diese Süßspeise zu sich zu nehmen. Sie haben gesagt, er ist ungläubig geworden. Da war noch ein Freund da gewesen, das war ein Freund meines Onkels. Und als er da war, habe ich diesem Hakim dieses Kir, das ist dieser Milchreis letztlich gewesen, vorgelegt und er hat sie mit seinem Dur eingenommen. Und Hakim Sahib fragte, was wurde dir beigebracht über das Bayat? Was hat der verheißene Messias dir beigebracht? Ich erklärte, dass ich 5-mal am Tag beten soll, dass ich das Durud lesen soll und dass ich ihn als wahrhaftigen Mahdi anerkennen soll. Hakim Sahib sagte, du hättest prüfen sollen, welches Durud Sharif und welche Verse aus dem Koran man den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erkennen kann und wie
wie oft und wie das Durud Sharif gelesen werden soll. Ich habe am gleichen Tag einen Brief geschrieben und erklärte, ich bin von der Chashtiana-Gruppierung innerhalb des Islam und ich habe immer La ilaha illallah, das ist das Wort, was immer wiederholt wird bei uns in der Gruppierung, immer wieder gelesen habe. Und alle Stellen, die ich sonst darüber hinaus kannte, die habe ich auch aufgeschrieben. Und das waren die Worte, die man immer wieder in seinem Mund wiederholt. Und der verheißene Messias a.s. antwortete, mein Zeitalter ist gleichzusetzen mit dem Zeitalter des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und all die Sikr, die du mir genannt hast, sind nicht für dieses Zeitalter geeignet, weil sie keine Wirkung haben werden. Mein Sikr ist was das Wort des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam war. Surah Fatiha, Durud Sharif oder Istighfar. Das sind die Dinge, von denen du profitieren wirst. Er erklärte, meine ganze Durud Sharif, die in den Hadithen genannt wurden, die wiederhole ich, daran glaube ich. Du kannst Durud Sharif lesen, war die Antwort des Weißen Messias, aber wenn du Durud liest und wenn du denkst, und dadurch wünschst, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam für dich sichtbar wird im Traum, dann sollst du die Liebe des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam in deinem Herzen so aufnehmen, dass kein Platz mehr für irgendwie eine andere Liebe für deine Kinder oder anderes vorhanden ist. Er sagte, ich habe angefangen Durud vorzulesen, Durud Hazara. Das ist eine Form des Duruds, was zu Tahajjud 1000 Mal gelesen wird. Das ist Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin und ein paar andere Worte anschließend. Das nennt man Durud Hazara. Er war letztlich ein neuer Ahmadi gewesen und er hat diese Form des Durud Sharifs 1000 Mal gelesen nach dem Tahajjud-Gebet. Es ist sehr berühmt, dass wenn man das aufsagt 1000 Mal, dann erscheint einem im Traum der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ein paar Tage nachdem ich das gemacht hatte, habe ich in einem Traum Mirza Sahib, also den Verheißenen Messias a.s. gesehen und er hat meine Hand genommen und mit zu sich genommen und hat mich eintreten lassen in ein großes Haus, eine Art Tempel des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und wir hatten Platz gefunden in der hintersten Reihe. Und Mirza Sahib hat mit einer lauten Stimme gehört, oh du oh du Prophet Gottes, wir haben für dich außergewöhnliche Vorbereitungen getroffen für den Sone Khan. Er soll bitte nach vorne kommen. Es ist in dem Traum gewesen. Ich habe einige sehr weise und alte Männer dort noch gesehen. Mirza hat mich dann mit rausgenommen aus dieser Versammlung und hat mich bei meinem Haus abgesetzt. Und die Waliullah, die bereits vergangen waren, Miraji Sayyid Ban Sharif und andere, sie haben in dem Traum, in dem spirituellen Traum auch Bayat an seiner Hand gemacht. Riyasat Kapoor Thala, ein Busurg, also ein weiser, gelehrter Mann, er bestätigte im Traum, er ist Mahdi und Isa und seine und unsere Seele ist gleich. Und als Karamdin Sahib mit dem Verheißenen Messias ein Gerichtsverfahren austrug, war er in der Gegend gewesen, wo nicht ein einziger Ahmadi war und gelebt hatte. Alle haben gesagt, Mirza Sahib wird verhaftet werden in diesem Zusammenhang dieses Gerichtsverfahrens. Und ich war mit dieser negativen Einstellung letztlich, weil ich mir Gedanken darüber gemacht hatte, was denn kommen würde, zu
einem Freund gegangen, der mir erklärte, dass ich Durud Sharif lesen soll, und einige Tage später habe ich gesehen, dass ein Mann einen Leichnam eines Jungen zu mir mitgebracht hatte, der eingehüllt war. Und ich fragte, was ist das? Er sagte, schau, ich habe seine äh, Gewänder, in die er eingehüllt war, herausgenommen. Und als ich die 6. Stufe der Gewänder entfernt habe, habe ich gesehen, dass diese Person wie ein Affe ist und nicht wie ein Mensch. Und ich habe diesen Leichnam herunterwerfen lassen. Ich habe diesen Traum dem Feisal Messias a.s. geschildert, per Brief, und Hazur hat geantwortet, genau auf diese Art und Weise wird diese Person entblößt werden vor den Menschen, vor der Öffentlichkeit. Und so wurde das auch, fand es anschließend auch statt. Ein Gefährte des Feisal Messias sagte, ich habe nach dem Bayat angefangen, regelmäßig zu beten und auch den Koran zu lesen und regelmäßig in die Moscheen zu gehen. Und ich habe im Traum gesehen, dass ich an einem Ort bin, wo sehr alte Kalligraphien sind, eine Tür mit sehr alten Kalligraphien ist. Wenn ich dieses Tor öffnen möchte und öffnet sich dieses Tor nicht. Ich drücke ganz fest, aber ich merke, dass ich mit der Öffnung der Tür selbst reingefallen bin. Ich bin nicht hingefallen, ich habe mich noch stützen können. Und da ist ein großer Park, wo große Beete angelegt sind, voll mit Blumen und anderen schönen Pflanzen. Und ich sehe in der Ferne, dass ein Zug ist, der bereit ist, nach Lahore zu fahren, aber ich habe nicht das Geld und auch nicht das Ticket dahin. Ich sehe vorne einen Mann, er sieht aus wie der Lokführer. Er sagt zu mir, es ist kein Problem, wenn du kein Ticket hast. Schlaf bloß nicht ein, aber häng dich an den Zug. Und ich habe mich an den Zug gehangen und habe gefühlt, als ob ich jetzt einschlafen möchte. Ich öffne die ganze Zeit meine Augen, aber habe mit der anderen Hand auch die Bahn, also diesen Zug von außen noch festgehalten. In diesem Moment wurden meine Augen, bin ich wieder aufgewacht. Als ich das schilderte, hatte ich bereits die Absicht, zwar Bayat zu machen, habe aber dann von einem Freund die Aufforderung erhalten, dass die Wahrheit sich für mich offenbart hat und dass ich jetzt Bayat machen soll, schriftlich. Mohammed Amin Saab ist dann losgegangen, um das per Post abzuschicken. 2, 3 Tage danach, das war im Jahre 1907, 2, 3 Tage nach dem Abschicken, habe ich die Bestätigung bekommen, dass der Feisal Messias das Bayat akzeptiert und dass ich ohne Ausnahme das Ritualgebet verrichten soll und Durud Sharif aufsagen soll. Mir Sharafat Ahmad Sahib sagt über seinen Vater Jalaluddin Ahmad Sahib Marhum, dass sein Vater, bevor er Ahmadi geworden war, bereits Visionen und Offenbarungen erhalten hatte. Aber nachdem er in die Jamaat Ahmadiyya eingetreten war, hat sich dieser Zustand noch weiter intensiviert. Er hat sehr oft den heiligen Propheten Muhammad sallallahu und Hazrat Umar und andere besondere Persönlichkeiten des Islam regelmäßig gesehen. Er sagt über seinen Vater, dass in dem Bezirk Darul Rahmat er einen Traum erklärte. Einer von den Freunden, denen er das erklärte, war Alladitta Sahib Marhum. Und einer von denen war Sahabi gewesen und jeden Tag hatte er eine Vision des
heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und den verheißenen Messias alaihi salam und hat jeden Tag dem verheißenen Messias bestätigt, was er gesehen hat. Und sein Vater sagt, ich habe in dem Herzen ein Gefühl gehabt, wie kann es sein, dass er tatsächlich jeden Tag den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesehen hat. Es war sehr nahe, dass meine Gefühlslage umkippte, dass ich doch darüber Zweifel hegen würde. Allah hat mich davor aber geschützt. Ich habe nachts in einem Traum zusammen mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesehen. In einer Sitzung zusammen mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesehen. Und unter den Anwesenden stellt einer die Frage, O Hasur, in Makkah, über Makkah heißt es, Man dakhalu kana amena, dass derjenige, der hier eintritt, in Frieden ist. Das heißt, für den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist es doch nicht zu einem Ort des Friedens geworden, weil Hasur doch, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, doch Zuflucht in Medina suchen musste. Als Antwort darauf hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam entgegnet, niemand anderes kann Mekka erobern. Ich bin der Einzige, der Mekka erobert hat, und für mich hat sich also mein Schicksal war es, dass ich diesen Schritt einleite, der niemand anderem möglich ist. Weitere Worte habe ich vergessen, sagt sein Vater ihm gegenüber, so berichtet sein Sohn das. Und nach dem Traum haben sich seine Augen geöffnet, er ist wieder wach geworden, das war die Zeit von Tahajjud, bin in die Moschee und habe dort am Morgen die gleichen Freunde gesehen und er hat in dem Notizblock wieder aufgetragen, was er gesehen hatte, was der Freund gesehen hatte, und sein Freund hatte genau das gleiche aufgeschrieben, was der Vater von dem Berichteten gesehen hatte, auch berichtet. Und das war für mich letztlich die Möglichkeit, dass die Zweifel, die ich hatte, ausgeräumt waren, dass die Träume definitiv Wahrträume sind. Fazlillahi Sahib erklärt, dass im Jahre 1892, da hat er Bayat gemacht gehabt, dass ich dazu aufgefordert, dass ich durch die Anwesenheit bei einem guten Freund über die Ahmadiyyat erfahren habe. Er hat für mich Dua Istikhara gemacht. Die Bitte war gewesen, bitte informiere mich über die Situation, was die Situation ist über die Behauptung des verheißenen Messias, dass er der Prophet Gottes dieser Zeit ist. Ich habe dann das Gefühl gehabt, dass ich zwar das Gebet verrichte, aber meine Richtung nicht nach Mekka ist und die Sonne sehr betrübt ist am Firmament, und ich habe gesehen, in der nächsten Nacht der tatsächliche Zeitpunkt für ein Dua, für ein Gebet ist nach Mitternacht, nachdem die halbe Nacht schon vorbei ist. Das ist so, wie ein kleines Kind, ein Säugling nach der Milch der Mutter schreit und die Milch letztlich von selbst entspringt. Er beschreibt, eines Tages habe ich im Namaz Tahajjud meine Duas gesagt und ein Engel ist mir erschienen mit einem sehr noblen Gesicht. Er hatte ein Messer und ein Gefäß voller Flüssigkeit, Wasser bei sich. Er meinte, ich bin gekommen, um dich zu reinigen. Er hat in der Vision meine Brust geöffnet und all die Unreinheiten aus meiner Brust gelöscht oder entfernt und ging wieder. Ich habe keine Schmerzen empfunden und
ich habe angefangen, ich habe keinen Schmerzen empfunden gehabt, dachte aber, jetzt ist das Gebetszeit, jetzt ist wieder Gebetszeit für das Morgengebet, für Fajr. Und ich hatte allerdings keine Schmerzen und langsam bin ich wieder zu mir gekommen und war wieder wach und habe das Gebet verrichten können. Ein anderer Gefährte des Versen Messias zusammen sagt, ich habe in meinem Leben auch von Anfang an nie Feindseligkeit gegenüber den Versen Messias gehegt, obwohl ich nicht äh, das Bayat gemacht hatte. Mein Vater war Buchprüfer bei einem reichen Mann gewesen und er selbst meint, ich war als Arbeiter tätig und in Multan war dann die Zeit des Eid gewesen. Ich hatte schon gefastet gehabt und nach dem Eid al-Fitr, nachdem ich auch das Gebet zum Eid verrichtet hatte und nach dem Asr-Gebet dann auch, ich bin von Asr bis zum Morgen eingeschlafen geblieben und morgens zur Sehri-Zeit habe ich wieder einen Traum gesehen, dass ich wieder zurückgekehrt bin an meinen ursprünglichen Geburtsort und dass wir als Familie zusammen zu der Eidgah, dem Platz, wo Eid-Gebet stattfinden wird, hinlaufen. Und in dem Traum sehe ich die Situation des Eid, dass es nach Osten ist, allerdings ist bei uns der Platz nach Westen. Und als wir unterwegs waren nach Osten, war ein viereckiger Stein unterwegs zu sehen. Ich habe mich auf diesen Stein hingesetzt und hatte den Wunsch, den zu verschieben. Allerdings war der sehr, sehr schwer gewesen. Ich konnte ihn nicht bewegen. Ich habe dann den Namen Allahs gerufen und Bismillah gesagt. Und schon hat sich dieser Stein bewegt. Und unter dem Stein hat sich eine Tür geöffnet, die ich geöffnet habe, die erstmal geschlossen war, aber sich öffnen ließ. Dann habe ich da drin großartige, sehr besondere, außergewöhnliche Schuhe gesehen. 3 verschiedene. Ich habe meine Schuhe ausgezogen und bin weiter tiefer hineingegangen. Ich habe dann also 2 Jungs gesehen, die auf eine sehr schöne Art und Weise und Stimme den Koran lesen. Als ich mich diesen Menschen nähere, sagen sie, wir haben sehr, sehr lange schon auf dich gewartet. Ich erklärte, ich war schon bereit zu kommen, aber aufgrund meiner Tätigkeit habe ich es nicht geschafft. Jetzt bin ich hierher gekommen. Ich bin dann zum zweiten Raum gegangen und habe gesehen, dass ein älterer Mann in grüner Kleidung vor mir sitzt und er hat so eine Holzkonstruktion für den Koran, auf dem der Koran liegt, um den Koran zu rezitieren. Er sagte, wir haben schon sehr lange auf dich gewartet. Er er umarmte mich und fragte und nahm mich beiseite unter den Arm und fragte, hast du denn schon den Koran gelesen? Ich sagte, ich habe mehrere Para gelesen und manche kann ich auch auswendig. Als der Koran sich öffnete, der erste Vers, den ich gesehen habe, das war Tilka Rusulu. Und auf der Zunge dieses alten Mannes war auch das Wort Tilka Rusulu, genau dieser Vers. Das ist der Prophet, bedeutet das. Als ich mich nochmal umschaute, war er nicht mehr sichtbar. Und ich hatte mich gewundert, wer ist dieser Mann gewesen. Aber von Unbekanntem hatte ich erfahren, dieser Busurk, dieser alte Mann war Khizr a.s. Und die beiden Jungen, die ich vorher gesehen habe, waren Imam Hassan und Hussein anhu. Niemand anderes, ich habe viele Leute gefragt, was das bedeutet, aber niemand konnte mir antworten. Aber 7, 8 Jahre später, als ich auf der Hand des verheißenen Messias a.s. Bayat gemacht hatte, habe ich wiedererkannt, dass der Mann, den ich in dem Traum gesehen hatte, genau derjenige war, den ich vor mir hatte, nämlich der verheißene Messias a.s.
Ein anderer Gefährte des Weißen Messias erklärt, dass diejenigen, die vor mir schon Bayat gemacht haben, sind bereits in dem Register eingetragen als Mitglieder dieser Jamaat. Ich allerdings noch nicht. Ich habe dann in einem Traum gesehen, dass der Weiße Messias a.s. auf seiner rechten Hand ein Register hat und fragt, was ist dein Beruf? Wer bist du? Wie heißt du? Ich erkläre, ich bin Schmied und ich heiße so und ich habe am nächsten Tag einen Traum gesehen, dass Hazrat Khalifa Masih Awwal anwesend war, Maulvi Muhammad Ali Sahib anwesend war und der Weiße Messias sagte, ihr Name ist eingetragen und Muhammad Ali Sahib fragte, mein Name ist auch nicht eingetragen und der Weiße Messias hat daraufhin nicht geantwortet. Im Jahre 1904 habe ich einen Garten gesehen, wo in der Umgebung dieses Gartens förmlich eine Wand aus großen, starken Bäumen war. Und es war nur ein kleiner Weg in diesen Garten hinein. Und in der Mitte war ein kleiner Garten, wo Weizen angebaut worden war. Und zwischen den kleinen Bäumen und dem grünen Zeug war auch ein Büffel gewesen, ein Nutztier gewesen. Und der Abstand dazwischen, zwischen dem Baum, er hat versucht, zwischen den Bäumen mit seinem Kopf durchzukommen, um das Gewächs von der Innenseite zu essen, aber er schaffte es nicht. Ich vergegenwärtigte mir, dass so wie dieser Büffel es nicht schafft, ohne nach dieser Tür zu suchen, nicht selbst in diesen Garten einzutreten, genau so werden die Menschen, die es nicht hinkriegen, werden das die Menschen, die wild umherstreifen und versuchen, das zu nehmen, was vor ihren Augen ist und nicht nach der Tür suchen, nicht die Erlösung durch Gott erlangen. Mir Sahib Anho sagt, dass ich in einem Traum einen Angestellten oder Haushälter des Weißen Messias a.s. gesehen habe. Und ich habe gesehen, dass dort Utensilien dass dort mehrere Datteln und andere Dinge unter weißem Gewand geschützt sind. Er öffnet sie und verteilt diese. Er erklärt, das sind die Datteln aus dem arabischen Raum, die sind vertrocknet. Allerdings werden sie hier wieder belebt und saugen sich mit frischem Wasser voll und sie werden dann frisch euch wieder weitergegeben. Das ist auch letztlich die Aufgabe des Weißen Messias a.s. gewesen. Ein anderer Gefährte des Weißen Messias a.s. sagt, ich habe einmal gesehen, dass ein Mann von einem Dämon besessen sei und viele verschiedene Menschen in diesem Traum versuchen, diesen Dämon auszutreiben, zum Beispiel mit Feuer und mit anderen Dingen. Und mir wird erklärt im Traum, mal das Gesicht dieses Dämons auf eine Seite, auf ein Blatt Papier und streiche es durch und lies dabei Qul a'udhu bi rabbin nas. Und dann habe ich in dem Traum genau so gehandelt und dieser Dämon ist gestückelt worden und der Junge war wieder geheilt. Der Name dieses Jungen war Mata'ullah. Als ich wach wurde, war ein Lichtvers des Weißen Messias auf meiner Zunge gewesen. Das waren einige Ereignisse aus dem Leben von verschiedenen Gefährten des Weißen Messias. Möge Allah deren Niveau und Spiritualität weiter erhöhen und auch in ihren Nachfahren den Glauben festigen. Also sagte, ich möchte nach dem Jumma 2 Janaza Totengebete leiten. Das ist als erstes Doga Sahib aus Rabwa. Er hat seit langem in Rabwa gelebt. Er hat fast sein ganzes Leben in Rabwa verbracht. Er kam nur selten für seinen Handel außerhalb von Rabwa und seit einigen Jahren war er jetzt in Schweden gewesen. Er ist am 23.
Dezember im Alter von 82 Jahren in Schweden gestorben, in der Rajon. Master Jurar Ahmed Sahib of Khara, von ihm war er der Sohn gewesen. Und Mir Bakhsh Sahib, sein Vater und auch sein Großvater waren Sahabi, also Gefährten des verheißenen Messias Islam gewesen. Also Master Jurar Ahmed Sahib hat erklärt, so sagt, ich habe, soweit ich mich erinnere, war Master Jurar Ahmed Sahib, er hat auch den dritten Kalifen Saleh unterrichtet und auch den Vater von Hazur Ayyadallah Ta'ala Nasr Aziz selbst unterrichtet. Und auch Hazrat Rabi hat seinen Vater unterrichtet gehabt. Khara ist in der Nähe von Qadian und er kam von dort ursprünglich. Abdul Majid Dogar Sahib ist der Sohn von dem Lehrer dieser mehreren Kalifen, beziehungsweise dem Vater von Hazur Khalifa Waqt. Überall, wann immer in seinem Leben auch über Khilafat gesprochen wurde, war er sehr angetan davon. Er hatte ein sehr inniges und liebevolles Verhältnis zu den Murabbiyan und Hazur sagt, ich habe auch Erfahrung, seine Liebe zu mir war außergewöhnlich gewesen, das hat man in seinen Augen gesehen. Er hat in den finanziellen Opferschemes sich an vorderster Front beteiligt. Er war ein loyaler, gottesfürchtiger Mensch, der sehr viele Möglichkeiten für Tabligh genutzt hatte. Das war letztlich sein Kennzeichen für seine Gottesfurcht. Über das Taqwa und seine Tabligh-Arbeit berichtet er. Murabi Sahib sagt, dass er selbst den Präsidenten der Vereinigten Staaten, den Papst und auch den König von Schweden angeschrieben hatte. Als er krank gewesen ist und im Krankenhaus war, hat er all den Ärzten auch die Philosophie der Lehren des Islam gegeben. Und jedem, den er diese Bücher gegeben hat, von denen hat er das Versprechen abgenommen, dass sie das Buch auch tatsächlich lesen werden. Im Jahre 2005 sagt er so, als ich dann auch nach Schweden gegangen bin und vorher auch so Wasiat aufgerufen hatte, als ich ihn darum bat, hat er auch Wasiat gemacht. Sein Bruder und seine Nachfahren, seine Kinder sind sehr wohlhabend. Und Hazur sagt, ich habe nicht Gewissheit, aber ich hatte gesagt, alle Dogars sollen auch Wasiat machen. Sie haben alle ihre ganze Familie zusammengesammelt und haben zusammen Wasiat gemacht. Und er bestätigte immer wieder, dass Hazur ihm einen großen Gefallen getan hat, indem er die ganze Familie dazu aufgerufen hatte, das Wasiat zu machen. Aber Yahya Sahib aus Schweden erklärt, dass er außergewöhnliche Fähigkeiten hatte und man hat an seiner Persönlichkeit erkannt, dass er der Sohn eines Gefährten des verheißenen Messias Islam war. Er war immer bestrebt, Tabligh zu machen und als aufgerufen wurde, Broschüren zu verteilen, hat er jede Sekunde, in jedem Moment letztlich Broschüren bei sich gehabt. Er kam in die Bibliothek und hat dort Bücher gelesen und Murabi Sahib sagt, ich habe sehr oft ihn gefragt, möchte er Chai, also Tee trinken? Er sagte, warum soll ich Ihre Zeit in Anspruch nehmen? Ihre Zeit ist kostbar, ich möchte das nicht. Möge Allah auch in seinen Nachfahren und Kindern diese Pflicht und die Erkennung dieser Pflicht, dem Gelübde und dem Bayat dieser Jamaat gegenüber erkennen lassen und hochhalten lassen und ihn auch segnen. Mukarram Shafiq Ahmed Sahib, Architekt, ist auch verstorben am 6. Januar in New Jersey.
Er war ziemlich gesund gewesen. Er war anwesend bei einer Hochzeitsfeier von jemandem und er sagte, lass uns bitte beten. Sagte zu seinem Sohn, lass uns bitte beten. Er hat Wusu gemacht und ist zurückgekommen. Sein Sohn war noch im Wasch, also war noch im Bad gewesen und er sagte, meine Situation, mein Gefühl ist schlechter. Ein Arzt war auch anwesend. Der Arzt versuchte ihn, er war ein Kardiologist und die Ambulanz kam auch dann schnell. Aber bevor er im Krankenhaus ankam, war er bereits verstorben. Er kam aus Basrur, Sialkot ursprünglich, also seine Familie. Und sein Großvater, Mir Muhammad Sahib, hat im Jahre 1924 Bayat gemacht. Und seither war er herausragend ein Mitglied der Jamaat. Er hat im Jahre 1968 Engineering studiert und hat in dem Ministerium für Verteidigung gearbeitet. Dann hat er in dem LDA in Lahore gearbeitet und nachdem er dort pensioniert war, ist er dann in die Vereinigten Staaten gegangen. Aber in dieser Zeit auch hat er für die Jamaat sehr viel Außergewöhnliches geleistet. Als Khilafat al-Rabi' unter der Zeit des 4. Khalifen hat er sich beteiligt an der Erweiterung der verschiedenen Bauprojekte, auch Lajna Center, Moscheen und so weiter. Da hat er herausragende Leistungen erbracht als Architekt. Als die Moschee Baitul Futuh geplant wurde und einige Änderungen aufkamen, hat Hazur Khalifat Masih Rabi ihn auch nach London gerufen und er hat sich mit an diesem Projekt beteiligt. Derzeit war er beschäftigt für eine Moschee in Brasilien. Er war zwar nicht Waqf, hat nicht sein Leben in dem Sinne der Jamaat gewidmet, aber er hat all die Zeit, die er hatte, wirklich für die Jamaat-Arbeit verbracht und sich daran beteiligt. In der Moschee Nur in Model Town, als diese Moschee jetzt erweitert wird im Jahr 2010, als dort die Erweiterung und Sicherung dieses Gebäudes stattfinden sollte, hat er sich auch mit daran beteiligt. Seine Frau schreibt, falls er irgendwie gegen die Jamaat oder die Khulafa irgendwas hörte, konnte er das nicht auf sich sitzen lassen. Sein Tag begann immer mit Tahajjud und nachts hat er jeden Tag versucht, irgendein Buch der Jamaat zu lesen, bevor er einschlief. Seine Frau schreibt viele andere Dinge auch. Sheikh Khalid Sahib, Waqf Zindagi Sahib aus Rabwa. Er ist der Vorsitzende Sekretär, der Generalsekretär der Ahmadiyya Engineers Association, der Vereinigung der Ingenieure der Ahmadiyya. Und so sagt, ich habe auch einige Projekte von ihm organisieren lassen, obwohl er auch zu dem Zeitpunkt im öffentlichen Dienst tätig gewesen ist. Und auch das Projekt in Brasilien. Mubalid Saab aus Brasilien sagt, ich habe außergewöhnliche Leistungen von ihm gesehen. Er hat mit außergewöhnlicher Loyalität und Hingabe gearbeitet. Möge Allah sein spirituelles Niveau erhöhen und auch seine Nachfahren weiterhin mit der Jamaat verbunden lassen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.